Ich halte das nicht mehr aus. Du denkst, du siehst was. Und dann ist es nichts. Nur ein ganz gewöhnliches Auto. Es wendet vom Haus, die wollen woanders hin. Das muss ein Ende haben. Du kannst nicht immer nur am Fenster stehen. Das halte ich nicht aus. Ich halte diesen ständigen falschen Alarm nicht mehr aus. Ja!